Moin und herzlich willkommen zu einem etwas ungewöhnlichen Video. Und zwar hatte ich mir gedacht, ich erlaube mir mal einen Spaß und weil ich mich ja etwas für auch Fremdsprachen und Musik und Geografie und Geschichte und alles Mögliche interessiere, habe ich auch ein Interesse für Nationalhymnen entwickelt. Und ich habe in meiner Freizeit ab und zu mal ein paar von ihnen auswendig gelernt. Und um sie quasi entweder für mich oder vielleicht sogar für andere, in dem Fall, zum Besten zu geben. Und zwar einfach mal so ein kleines Karaoke-Video, so als Spaß für zwischendurch. Und zwar habe ich ein paar Nationalhymnen rausgesucht. Man kann sie vielleicht sogar schon erahnen, welche das sein könnten, wenn man sich ein bisschen auskennt teilweise. Teilweise kann man es auch direkter erkennen. Einfach mal ein bisschen mit Karaoke sozusagen. Ich habe die Videos dazu auf meinem zweiten Bildschirm offen. Ich habe allerdings den Ton vom Computer ausgeschaltet, sodass man nur mich hört, weil ich nicht weiß, wie das mit den Musikrechten daran ist, wenn man die im Hintergrund hört. Das heißt, es ist ein bisschen a cappella, aber Nationalhymnen funktionieren ja auch ohne die eigentliche Musik. Und ja, ich fand das einfach mal eine witzige Idee und deswegen fangen wir auch gleich an mit dem quasi aus meiner Sicht Standard, quasi die deutsche Nationalhymne. Und mal schauen, wie das so läuft. Einfach, ja. Ich muss kleine Vorwarnung. Ich mache das jetzt recht spontan. Das heißt, es kann sein, dass ich manchmal nicht die richtige Tonart habe oder sowas oder ein kleiner Verhaspler drin ist. Kann sein, dass ich manchmal meine Tonart nochmal korrigieren muss in der Tonhöhe, in der ich singe, weil ich vielleicht einen Ton nicht kriege oder sowas. Ja, wie gesagt, das ist ja ein Spaß für zwischendurch. Also, los geht's. So, jetzt geht natürlich sofort los mit dem Gesang bei der Deutschen. Okay. Richtige Ton finden. Ah, okay, so, fangen wir an. Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben, brüderlich mit Herz und Hand. Einigkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes Unterpfand. Blüh im Glanze dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. Blüh im Glanze dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. So, ich hoffe, das war nicht zu schlimm. Und wir gehen weiter zum zweiten, was ich mir rausgesucht habe. Und zwar die italienische, die ein sehr cooles Intro hat. Auf geht's. Okay, Moment, ich versuche das Intro mitzusingen. Fratelli d'Italia, l'Italia sedesta dell'elmo di Scipio, se cinta la testa, dov'è la vittoria? Le porga la chioma che schiava di Roma, Iddio la creò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte. Oh, die Melodie ist ein bisschen anders. Sorry. Hab mich ein bisschen rausgebracht, als ich erwartet habe. Ich springe nochmal kurz zurück. Moment.
Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte. Ah nee, jetzt weiß ich warum. Sorry, ich bin komplett falsch gewesen. Man singt es ja zweimal, das steht ja da sogar. Komisch, dass ich da nicht drauf gekommen bin. Okay, sorry. Es geht ja erst. Normalerweise wüsste ich das, aber weil ich den Text vor mir habe, bin ich durcheinander gekommen. Sorry. Gerade die schöne italienische Hymne. Geht wieder oben los. Fratelli d'Italia, l'Italia sedesta, dell'elmo di Scipio se cinta la testa, dove la vittoria le porga la chioma, che schiava di Roma Iddio la creò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò, sì. Ja, das war's. Das war ein bisschen peinlich für mich, weil normalerweise kenne ich die mit am besten, aber weil ich die nie vor mir liegen habe, bin ich noch nie dadurch verunsichert worden. Und dann war ich erstmal total durcheinander. Okay, jetzt als nächstes die französische. Geht auch wieder direkt mit dem Gesang los. Muss ich richtig timen, dass ich das mit dem Video, was ich nebenbei heimlich laufen habe, passt. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant est levé. L'étendard sanglant est levé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent jusque dans vos bras, égorger vos fils, vos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Das war Frankreich. Als nächstes haben wir, ah ja, das Vereinigte Königreich, das mittlerweile einen anderen Text hat als vor wenigen Jahren noch. Das geht mit einem Trommelwirbel los. Da habe ich ein bisschen Zeit, glaube ich. Immer noch Trommelwirbel? Immer noch? Ah, God Saver. Okay, jetzt habe ich den Einsatz doch verpasst. Geil, weil man da nicht weiß, wann es endlich losgeht. Okay, nochmal. Ist das doof. God save our gracious King. Ist langsam. Long live our noble King. God save the King. Na na na, send him victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the King. Ganz ehrlich, mit dem Tempo eine der langweiligsten Hymnen. Sorry, aber ist ein Klassiker. So, und dann das nächste, Liechtenstein. Der Titel kommt einem vielleicht, also der Titel, die Melodie kommt einem vielleicht bekannt vor. So, es geht los mit einem Trommelwirbel. Immer noch Trommelwirbel. Oben am jungen Rhein lehnet
als ich Liechtenstein an Alpenhöhen dies liebe Heimatland, das teure Vaterland hat Gottes weise Hand für uns ersehen. Genau, so viel dazu. Die einen oder anderen werden es vielleicht gemerkt haben. Ich werde es nicht auflösen an der Stelle, wo einem das vielleicht bekannt vorkommt. Und wir gehen zur nächsten. Die hat drei Texte, und zwar die belgische. Könnte ich eigentlich alle drei versuchen vorzutragen. Mal schauen. Fangen wir mal an. Mit dem ersten, was hier steht. Wieder Trommelwirbel. Genau. Jetzt, ich verpasse immer den Einsatz, weil der Trommelwirbel ist dann immer so plötzlich vorbei. Jetzt muss ich wieder den richtigen Moment finden, damit ich mitsingen kann. Oh, Belgique, oh Meere, chérie, à toi nos cœurs, à toi nos bras, à toi notre sang, oh patrie, nous le jurons tous, tu vivras. Tu vivras toujours grande et belle, et ton invincible unité aura pour devise immortelle le roi, la loi, la liberté. Aura pour devise immortelle le roi, la loi, la liberté. Le roi, la loi, la liberté. Le roi, la loi, la liberté. So, das Ganze gibt's auf Niederländisch nochmal. Moment. Oh, dir war Belgien, oh, heilig Land der Vaderen, unsere Seel und uns Herz sein ugeweid. Anfahrt uns Kracht und het Blut von unser Adren, wees uns du in Arbeit und in Streit. Bloei, o Land, in Eendracht nie te breken, wees immer u zelf en onge Knecht. Het Wort getrouw, dat ge onbevreesd mocht spreken, voor Forst, voor Freiheit en voor Recht. Het Wort getrouw, dat ge onbevreesd mocht spreken, voor Forst, voor Freiheit en voor Recht. Voor Forst, voor Freiheit en voor Recht. Voor Forst, voor Freiheit en voor Recht. So, und jetzt tatsächlich die Version der Hymne, die ich am schlechtesten kenne. Gucken, ob ich hier überhaupt mitsingen kann rechtzeitig, denn da habe ich überhaupt keine Übung drin. O liebes Land, o Belgiens Erde, dir unser Herz, dir unsere Hand, dir unser Blut, o Heimaterde, wir schwören's dir, o Vaterland, so blühe froh in voller Schöne, zu der die Freiheit dich erzog. Und fortan singen deine Söhne Gesetz und König und die Freiheit hoch. Und fortan singen deine Söhne Gesetz und König und die Freiheit hoch. Gesetz und König und die Freiheit hoch. Gesetz und König und die Freiheit hoch. So. Die zweite Strophe kenne ich überhaupt nicht. Die lassen wir mal aus. Da gibt es noch einen dreisprachigen Text, aber den erspare ich uns jetzt mal. Der besteht auch nur aus den anderen dreien, soweit ich weiß. Und so, ich habe mir eben schon gedacht, hier an der Stelle, und fortan singen deine Söhne. Andere würden sagen, ein gewisses Alpenvolk würde sagen, lass es uns doch umtexten in deine Söhne und Töchter. Oder Töchter und Söhne. Wir kommen jetzt zu Österreich als nächstes. Auf geht's.
Glaube ich auch sehr langsam, oder? Ich hab's nicht so hoch. Soll ich vielleicht mal tiefer anfangen? Sorry. Land, also in dem. Land der Berge, Land am Strome, Land der Äcker, Land der Dome, Land der Hämmer Zukunftsreich, Heimat großer Töchter und Söhne, Volk begnadet für das Schöne. Viel gerühmtes Österreich, viel gerühmtes Österreich. Ich hoffe, das war jetzt nicht zu schlecht. Also manchmal bin ich mir nicht sicher, welche Silbe kommt auf welchen Ton und sowas. Genau, bei Österreich gab es halt eine Textänderung. Da heißt es große Töchter und Söhne und früher hieß es Heimat bist du großer Söhne. Das haben sie umbenannt, damit auch alle quasi, wenn man ganz, ne, ganz ehrlich sein will oder wie auch immer ganz offen sein will, dann ist es, oder ganz modern sein will, ist es auch nicht alle, aber mehr als vorher. Fast doppelt so viel, die damit genannt werden. Gut, kommen wir als nächstes zu den Niederlanden. Es kann sein, dass das auch ein bisschen langsam ist vom Tempo her, aber wir schauen mal. Nee, es geht sogar. Das Tempo ist ganz gut. Ich habe schon mal was gehört, das war langsamer, glaube ich, als die Aufnahme, die ich jetzt hier habe. Richtiger Ton. Moment. Ich glaube, so ging es los. Will. Ja, fangen wir so an. Ich nehme die heutige übliche Fassung übrigens. Wilhelmus von Nassaue bin ich von deutschem Blut, denn Vaterlandre traue bleib ich tot in den Tod. Ein Prinze von Oranje bin ich frei und verfehlt, den König von Hispanje hab ich allzeit geehrt. Genau, das waren die Niederlande. Das waren die Niederlande, wie auch immer. Kommen wir nun zu Polen. Hier steht leider die Übersetzung ein bisschen woanders. Das hat man nicht alles auf einen Blick, leider. Das finde ich ein bisschen schade bei diesem Wikipedia-Artikel. Gut, versuchen wir es trotzdem mal. Oh, da geht's direkt los. Mit richtig Tempo. Das ist eine schöne Hymne. Mag ich gerne. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc zła, szabla odbierze mi. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskie do Polski, za twoim przewodem, złoczym się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskie do Polski, za twoim przewodem, złoczym się z narodem. Also, wenn ich mir bei einer Hymne sicher bin, dass ich die Aussprache nicht richtig, ich sag mal, auf Englisch genailed habe, also die nicht perfekt ist, dann ist es wohl die polnische Hymne. Viele Unsicherheiten bei mir. Da wird es bestimmt viel zu korrigieren geben. Ich habe die, ist auch eine der ersten ausländischen Hymnen, fremdsprachigen Hymnen, die ich gelernt habe, ohne die Sprache zu können. Genau.
Weiter geht's mit der Tschechischen Republik. Da gibt es übrigens auch zwei Texte, nur eine davon ist heute noch aktuell, aber früher gab es noch eine deutsche Version vor dem Zweiten Weltkrieg. Moment. So fangen wir an. Gdä Dom auf Mui, gdä Dom auf Mui, wo da Huchi, Poluchi nach, Borischumi, Poskali nach, Sadeskvi, ah ne, Sadje, habe ich mittlerweile, glaube ich, dazu gehört, dazu gelernt. Setz noch mal ein. Nach Sadjeskvis Sejara kviet Zemskiraj Donapolet Česká Dom auf Mui, Zemje Česká, Dom auf Mui. Ich bin mir sicher, es war immer noch nicht perfekt. Ich glaube, das H müsste man eigentlich irgendwie raushören. Pochlet oder sowas in der Richtung. Das habe ich wahrscheinlich auch nicht ganz richtig gemacht. Komm, machen wir gerade nochmal den deutschen Text. Der steht hier weiter unten. Ja, okay. Also. Hä? Den Einsatz immer bei der Aufnahme. Wo ist mein Heim, mein Vaterland, wodurch wiesen Bäche brausen, wo auf Felsen Wälder sausen, wo ein Eden uns entzückt, wenn der Lenz die Fluren schmückt, dieses Land so schön vor allen Böhmen ist mein Heimatland. Böhmen ist mein Tja, jetzt nicht mehr so sehr, ne? Naja, wie auch immer. Lassen wir das. Und gut, meins war es sowieso nie. Und wird es auch nie werden, wahrscheinlich. So, die ukrainische Hymne. Die haben wir einmal hier mit, ne? Den kyrillischen Buchstaben, einmal hier Transkription, das heißt in lateinischen Buchstaben übersetzt, die deutsche Transkription quasi. Dass Deutsche das einfach lesen können und die deutsche Übersetzung haben wir hier. Schauen wir mal. Eine der letzten, die ich gelernt habe, die habe ich, glaube, wahrscheinlich so 2022, so um Februar, März herum auswendig gelernt, aus Gründen. Genau, okay, geht gleich mit Tempo los. Moment. Moment, ich bin ein bisschen durcheinander. Okay, die Melodie ist ein bisschen anders, als ich sie im Kopf hatte. Us mich netz ja dolja. Sinut naši voriđenki, ja krosa na sonci. Zapanujem imi, bratja, u svoji storonci.
Duschuitilo mi položim za našu svobodu i pokažem, šo mi prat jako zaťko rodu. Duschuitilo mi položim za našu svobodu i pokažem, šo mi prat jako zaťko rodu. So, ich hoffe, das kam ungefähr hin. Was haben wir noch? Ah, die rumänische Hymne. Die habe ich schon eine Weile nicht mehr gesungen und die kann ich mittlerweile tatsächlich auch nicht mehr auswendig. Ich hoffe, ich kriege die aber mitgesungen. Mal schauen. Ich finde die Melodie sehr cool. Ich glaube, es ist ein bisschen zu tief. Moment, ich glaube, ich muss höher anfangen. Deșteaptă te române din somnul cel de moarte, în care t-adânciră barbarii de tirani, barbarii de tirani. Acum ori niciodată croiește-ți altă soartă la care se închine și cruzii tăi dușman, și cruzii tăi dușman. Acum ori niciodată croiește-ți altă soartă la care se închine și cruzii tăi dușman, și cruzii tăi dușman. Und dann kommt die nächste Strophe, da geht's hier direkt weiter, aber ich belasse es mal hierbei. Ich glaube, ich hätte vielleicht doch weiter unten anfangen sollen. Wie dem auch sei, kommen wir zur nächsten. Oh ja, da bin ich fast stolz drauf, dass ich das hingekriegt habe. Die chinesische Nationalhymne. Die hat auch ein cooles Intro. Auf geht's. Genau, da geht's nämlich los mit. Da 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 不愿做奴隶的人们，把我们的血肉筑成我们新的长城。中华民族到了最危险的时候，每个人被迫着发出最后的吼声：起来，起来，起来！我们万众一心。 冒着敌人的炮火前进，冒着敌人的炮火前进，前进，前进，进。 Das Schöne ist ja, Chinesisch ist ja eine Tonsprache, aber bei Musik sind die Töne eigentlich völlig egal, weil die kann man bei Melodien sowieso nicht vernünftig abbilden. Das heißt, da muss man eigentlich auch gar nicht drauf achten. Soweit ich weiß. If, ja, das Englisch. Falls hier jemand Chinesisch kann und es besser weiß als ich, gerne korrigieren. Aber ich meine, es wäre eher egal, die Töne beim Singen. Solange man die Melodie trifft, weil beides kombinieren ist schwierig bis unmöglich. So, diese Sprache ist die Sprache namens Estnisch. Aus dem Land namens Estland. Habe ich mich auch mal mit beschäftigt. Auf geht's. Okay. Upsala, Moment. Ne, Upsala ist in Schweden. Nochmal von vorne. Muisama. Ich fange lieber weiter unten an. Muisama. Es könnte auch zu tief sein. Ich bin immer unsicher. Muisama. Muen jarem. Kui kaunis oletsa. Heile jamina i alter. Sesurelaia ilma pel, mismulni armas olexka, kui samu isama. Übrigens, die finnische Nationalhymne, ich wollte jetzt nicht mehr das gleiche machen wie bei Großbritannien und Liechtenstein, weil ich den Text der finnischen nicht so gut drauf habe.
Für Inisher hat genau die gleiche Melodie. Anderer Text natürlich. Wäre komisch, wenn die denselben Text haben, obwohl sie eine andere Sprache sprechen. Ach so, habe ich sogar hier. Ja, ich glaube, das wollte ich aber rauslassen, oder? Soll ich es nochmal versuchen? Ich war unsicher. Ich kann es mal versuchen. Ich bin mir aber nicht sicher, ob ich das richtig hinkriege. Weil ich die selten singe, quasi. Text kann ich auch nicht auswendig, wie bei vielen anderen. Den meisten, wie hier. Oi mames wo mi sönin ma, soi sana kultainen, ei laksoa, ei kukula, ei vetaranta rakampa, kuinka. Das ist ein bisschen anders, Moment. Ganz leicht anders. Kuinka. Ich komme durcheinander. Kuinkotimate. Ich komme durcheinander. Ich krieg's nicht hin. Kotimate. Pujoinen. Vakalis isien. Ich kam da mehr als durcheinander mit dem Neustarten der Aufnahme und dann wusste ich nie, wo ich bin und sowas. Ja, ich kenne die finnische leider von dem Text her auf die Melodie und die Melodie war ganz minimal anders. Boah, das war verwirrend. Und jetzt schließen wir nochmal mit der deutschen Nationalhymne. Und zwar einer anderen deutschen Nationalhymne. Einfach nur, ne? Der Nostalgie wegen, die ich selbst nie erlebt habe. Ja, auf geht's. Die hat auch ein Intro, aber das überspringe ich diesmal und summe es nicht mit, weil ich es schwierig finde, von der Melodie her das Intro mitzusummen. So. Auferstanden aus Ruinen und der Zukunft zugewandt, lass uns dir zum Guten dienen, Deutschland einig, Vaterland. Alte Not gilt es zu zwingen, und wir zwingen sie vereint, denn es muss uns doch gelingen, dass die Sonne schön wie nie über Deutschland scheint. Über Deutschland scheint. So, bei der ersten Strophe belassen wir es mal. Was ich übrigens schön finde, erstens ist sie herrlich unpolitisch vom Text an sich her und geht um einig Vaterland, Deutschland einig Vaterland. Und also wie gesagt, herrlich unpolitisch, ne? Da erkennt man jetzt keine kommunistische Propaganda da heraus, finde ich. Zumindest nicht aus der ersten Strophe. Und was ich übrigens auch interessant finde, wenn man jetzt eine Zeile weglässt, und zwar, dass die Sonne schön wie nie, wenn man die weglässt, passt das auf die aktuelle deutsche Nationalhymne. Man kann nämlich singen, Auferstanden aus Ruinen und der Zukunft zugewandt, lasst uns dir zum Guten dienen, Deutschland einig, Vaterland. Alte Not gilt es zu zwingen und wir zwingen sie vereint, denn es muss uns doch gelingen, dass die Sonne, okay, ein bisschen anders auslassen, aber dass die Sonne über Deutschland scheint, also schön wie nie auslassen, so. Denn es muss uns doch gelingen, dass die Sonne über Deutschland scheint. Da passt es nämlich rein. Umgekehrt geht es da natürlich auch so ungefähr mit ein bisschen Improvisation. Und zwar Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben, brüderlich mit Herz und Hand. Einigkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes unterpfand. Blühe im Glanze dieses Glückes, blühe deutsches Vaterland. Und dann ein bisschen improvisieren und deutsches Vaterland, deutsches Vaterland. Und dann passt es auch wieder rein. Also, ne? Klein bisschen Improvisation, aber dann passen die übereinander, was ich sehr witzig finde. Fand ich gut, als mir das mal aufgefallen ist. Gut, und das war das Letzte, was ich vorbereitet habe. Hat jetzt auch länger gedauert, als ich befürchtet habe. Aber ich fand die Idee ganz witzig und ich hoffe, ihr auch. Vielleicht hat der eine oder andere bis hierhin durchgehalten. Ja, sagt gerne mal, was ihr davon haltet, was ich alles falsch gemacht habe und welche Länder alle fehlen. Keine Ahnung. Die Schweiz fehlt bestimmt. Mit der habe ich mich leider noch nie näher befasst, tatsächlich. Es war irgendwie mit, wie war das?
Trittst im Morgenrot daher, sehe ich dich im Strahlenmeer oder irgendwie sowas in der Richtung. Und dann weiß ich die Melodie gar nicht mehr so genau. Irgendwie sowas. Aber die kenne ich leider nicht so gut tatsächlich. Die schwedische, natürlich. Die alte Verwechslung. Die schweizerische. So, genau. Genau, das war's im Prinzip. Dann gibt es noch zwei, gut, da kenne ich die Melodien, aber die haben keine Texte. Zum Beispiel die spanische ist. So, das ist Spanien ohne Text. Und dann gibt es noch San Marino, die hat auch keinen Text. Die war da. Dann ging die Melodie noch irgendwie weiter. Da. Ich weiß aber nicht mehr genau, wie sie dann weiterging. Genau. Und ich kenne auch ein paar, wo ich die Melodie weiß, aber den Text nicht. Also was weiß ich, die Türkei war zum Beispiel. Die mag ich sehr gerne. Moment, jetzt wäre es das. In dem Moment fällt mir die Melodie nicht ein. Das war. Ah, jetzt habe ich so viele Melodien gehört. Moment, ich brauche nur einen Ansatz. Sorry dafür. Das ist jetzt peinlich. Ach ja, genau, das war das mit diesem. Und so weiter. So ähnlich, ne? Aber kenne ich auch den Text leider nicht. Ja, da gäbe es noch einige, wo ich den Text nicht kenne, aber die Melodie, und das erspare ich euch. Ja, das Video ist auch schon viel zu lang. Also wie gesagt, danke schön fürs Zusehen. Ich hoffe, ihr fandet es ganz witzig. Und ja, wie gesagt, was fehlt, was habe ich falsch gemacht und sowas. Gerne Hinweise geben. Jo, wie dem auch sei, bin mal gespannt, wie das ankommt. Also danke schön fürs Zusehen und hoffentlich und hoch zu hören vor allem und bis zum nächsten Mal. Tüdelü. Meine Stimme ist auch schon abgenutzt.